Wenn die Sonne hinter dem Jura untergeht. So kannst du natürlich auch bumsen. So. Liebe Leute, jetzt zeige ich jetzt mal, wie man professionell einwässert. Indem man hier einfach ins Wasser reinläuft. Ohne zu bremsen. Aber jetzt hier, ich bin Umweltschützer und ich tue jetzt gerade einen gestrandeten Wal retten. Er ist leider in 1 Meter tiefen Wasser. Er hat sich leider verirrt. Und man sieht hier, er ist sehr hilflos. Hallo, ich bin Mr. Fisch. Einschätzung: Pottwal. Ich zeige dir jetzt den Weg hoch, dass du wieder in deine Gewässer musst. Geil, Alter. So 360 Grad Bilder, das sind immer verdammt langweilig, aber ich mache jetzt mal eins. The gains are growing. Wir ernähren uns hier verdammt gesund. Bis jetzt haben wir... Pommes! Ja, auf jeden Fall. Nach dem Zeug machst du eine YouTube-Karriere. Aber das ist ja der Plan, wegen dem habe ich die Kamera gekauft oder mein Zeug mitgenommen. MP, du bist Gründer von dieser YouTube-Karriere. Ja! Wenn so eine Yacht dort hing, einmal Ich muss mehr erst ein Video! Ja, ich habe vorhin den Leuten schnell gezeigt, wie man einwässern. Es war sehr ein professionelles Tutorial gewesen, eines von meinen besseren. Bei 3000 Likes nehme ich mit runter. Genau, bei 3000 Likes. Also nein, bei 3000 Dislikes, weil wir erwarten hier keine Likes. Ja, das ist nicht das andere. Und bitte kommentiert da nichts, weil wir lesen die Kommentare eh nicht, die ihr drunter schreibt. Weil es gehört uns einfach nicht. Also mehr auch nicht. Du darfst schon gerne lesen, wenn du willst. Alter, über Pottwal kann ich nicht lesen. Du darfst höchstens #Pottwal drunter schreiben. Sieht schon geil aus. Yes, ich will jetzt fett snacken. Der Grosseltern vom Kollegen. Mal schauen, wie es wird. Anscheinend gutes Fleisch. Hier die Amateure, wie sieht's? Clubfuss im Sang. Alter, ich hab doch gescheite Schuhe. Traktor, Panzer, Boss Move. Mit Schuhen. Statement von einem Blutfußläufer. Gescheiter So kannst du natürlich auch bumsen. Schuhe genommen. Das ist natürlich schon. Sag dir ganz ehrlich, wenn du schon ein Tüchlein über deine Beine legst und die Stelle abdeckst. Der ist auch schon drin, Alter. Alter, das hat mich nicht überrascht, wenn der schon drin wäre gewesen. Sieht aber ganz mächtig aus. Model MP ist am Start. Zum Glück hast du Schatten auf dem Gesicht. Bottles on me, long as someone drink it. Never drop the ball. Fuck it, y'all thinking. Making sure the young money. Ich bin jetzt eben gerade den Night Mode am Testen. Wer kennt mich auch noch? Ja, hallo! Pottwal ist auch wieder hier. Ich bin der Pottwal. Wir gehen jetzt ein bisschen auf das Boot rauf. Alter. Wir brauchen eins, wo man gut draufsteigen kann. Also hier. Ja, Alter, kannst du voll draufsteigen. Ja, es muss schon nicht, ich will hier nicht irgendwie einen halben Meter kumpen und dann im Anker landen. Die Stege provoziert so etwas von diesem Aufstieg hier. Wow! Scheiße. Hallo! Hallo, ich bin ein Vlogger, ich will euch filmen. Mach mal ein paar Moves, MP. Kannst du Michi Jackson? Senko habe ich jetzt noch nie gehört, aber auf den Sack, das kennen wir. Ja, das sieht richtig jesch aus im Fall. MP meine D. Like and subscribe. It's my